Jesus will durch mich sprechen und handeln in diesem göttlichen Willen. Et si nous pouvions voir dans l'invisible tous nos défunts qui sont là près de nous en ce moment. Und wenn wir im Unsichtbaren sehen könnten, wie alle Verstorbenen sich jetzt um uns versammelt haben. Ils attendent après cette messe parce qu'ils savent qu'il n'y a rien de plus grand que la messe. Sie warten heiß auf diese Messe, weil sie wissen, es gibt nichts Wertvolleres als eine Messe. Ils attendent notre amour et l'offrande de nos souffrances et de nos messes. Sie erwarten also unsere Liebe und die Entgegennahme von Leiden durch diese Messe. Parce que s'ils sont en purgatoire, ils ne peuvent plus rien pour eux-mêmes. Denn im Fegefeuer können sie nichts mehr für sich selber tun. Et ils sont liés avec nous par le sang de notre arbre généalogique. Und sie sind mit uns verbunden durch das Blut unseres Stammbaumes. Et ils n'ont qu'un seul désir, aller vers le Seigneur comme chacun de nous ici sur terre, afin que nous allions vers le Seigneur. Und sie haben nur ein Ziel, zum Herrn zu gelangen, so wie wir auf Erden nur dieses einzige Ziel haben sollten. La Vierge Marie, en ce moment, met ces mots dans mon cœur. Die Mutter Gottes gibt mir in diesem Moment folgende Worte ins Herz. Chers enfants, je prie avec vous d'une façon spéciale pendant cette messe. Liebe Kinder, ich bete mit euch auf eine besondere Art während dieser Messe. Vous vous attachez trop à ce que vous voyez seulement avec vos yeux. Ihr hängt euch zu sehr an das, was ihr mit euren leiblichen Augen seht. Mais si vous pouviez voir dans cet invisible toutes ces personnes qui vous sont liées, Aber wenn ihr im Unsichtbaren all diese Personen sehen könntet, die an euch gebunden sind, vous êtes liés à eux par l'amour et par la charité. ihr seid ihnen in Liebe und Nächstenliebe verbunden. Et en ces temps si difficiles, ils veulent vous être une aide précieuse. Und in diesen schwierigen Zeiten wollen sie für euch eine kostbare Hilfe sein. Et mon cœur de maman est bouleversé de voir chaque fois que mes enfants ont cette charité pour leurs défunts. Und mein mütterliches Herz ist immer sehr berührt, wenn ich diese Liebe für die Verstorbenen erlebe. Et en ce moment, mon amour maternel regarde tout ce que vous portez dans votre arbre généalogique. Und in diesem Moment sehe ich die Mutter Gottes auf alles, was ihr tragt aus eurem Stammbaum. Et je viens pour répandre ce sang précieux de mon Fils sur vous et tous vos défunts afin de vous libérer. Und ich trage dieses kostbare Blut, verbreite ich aus auf dem Stammbaum, um zu befreien und zu heilen. N'entrez pas dans la tristesse. Tretet nicht ein in die Traurigkeit. Ne perdez pas confiance dans ces moments que vous vivez. Und verliert nicht das Vertrauen in diesen Momenten, die ihr erlebt jetzt. Ne vous laissez pas aller au découragement. Lasst euch ja nicht zur Entmutigung verleiten. Car mon cœur maternel veut vous inonder de sa paix. Denn mein mütterliches Herz kann euch überschütten, überfluten mit seiner Liebe. Toutes les fois où vous m'appelez ou que vous priez pour vos êtres chers. Jedes Mal, wo ihr betet für eure Angehörigen. Si vous pouviez voir tout ce que Dieu veut faire pendant cette messe. Wenn ihr das sehen könntet, was Gott vorhat, während dieser Messe zu tun. Vous désireriez, tout comme vos défunts, une multitude de messes. Dann würdet ihr das für eure Verstorbenen eine Vielzahl von solchen Messen wünschen. Et mon cœur de maman bénit tous les actes d'amour que vous avez pour vos défunts. Und mein mütterliches Herz segnet alle eure Akte der Liebe, die ihr habt für eure Verstorbenen. Et je vois dans toute cette tradition de l'Église tous ceux qui ont eu à cœur de prier pour leurs défunts.
Und ich sehe in dieser Geschichte der Kirche all diese Seelen, die eine besondere Liebe hatten für die Verstorbenen. Car lorsque vous vous décidez à prier pour eux, vous recevez déjà dans vos cœurs les libérations et les guérisons que vous demandez. Denn wenn ihr euch entschließt, für sie zu beten und für sie einzutreten, dann erhaltet ihr bereits in eurem Herzen alles, was ihr erwartet an Heilung und Befreiung. Je fais descendre sur chacun de vous la lumière de la divine volonté. Ich werde das Licht des göttlichen Willens auf jeden von euch herabkommen lassen, qui viendra encore plus enflammer vos cœurs d'amour pour les personnes de vos familles. was eure Herzen wiederum noch mehr entflammen wird für eure Verstorbenen, Comme pour chacun de vos défunts. wie für jeden einzelnen eurer Verstorbenen. Je vous promets qu'à la fin de cette messe, vous pourrez dire, Ich verspreche euch, dass ihr am Ende dieser Messe sagen werdet können, la paix est venue à moi. der Friede ist in mich eingekehrt. Ma confiance, ma foi dans le Seigneur grandit. Mein Vertrauen und der Glaube in meinen Herrn sind gewachsen. Et je vois déjà, et je perçois déjà dans cet invisible Und ich nehme jetzt schon in diesem unsichtbaren Bereich wahr, la mission que le Seigneur attend de moi. quoi? La mission que le Seigneur attend de moi. Die Mission war, die der Herr von mir erwartet. L'appel qu'il a déposé en moi. Den Ruf, den er in mich gelegt hat. De prier pour ceux qui m'entourent. Für jene zu beten, die mich umgeben, die um mich herum sind. Et de prier pour ceux qui sont partis vers lui. Und für jene zu beten, die bereits zu ihm gegangen sind. Et la Vierge, en ce moment, me montre comme une multitude de personnes qui sont parties vers le Seigneur. Und die Mutter Gottes zeigt mir gerade eine Vielzahl von solcher Seelen, die schon zum Herrn heimgegangen sind. Car ils ont entendu la parole de Dieu qui a été proclamée pendant la messe. Denn sie haben das Wort Gottes gehört, das während der Messe verkündet wurde. Ils souffrent de voir ce que nous vivons. Nos défunts souffrent de voir ce que nous vivons. Unsere Verstorbenen leiden darunter zu sehen, was wir jetzt erleben. Et ils n'ont qu'un seul désir, que nos cœurs soient davantage donnés au Seigneur. Und sie haben nur eine einzige Sehnsucht, dass wir unsere Herzen mehr noch dem Herrn übergeben. En même temps, ils réalisent tout ce qu'ils auraient pu faire sur la terre et qu'ils n'avaient pas fait. In einem einzigen Augenblick erkennen sie alles, was sie auf der Erde hätten tun sollen und nicht gemacht haben. Et c'est pourquoi ils attendent de nous qu'on demande pardon en leur nom au Seigneur pour eux. Und deshalb bitten sie, dass wir in ihrem Namen den Herrn, also sie bitten ihn für uns beim Herrn. Parce qu'ils savent que leur prière est maintenant seulement pour les autres, mais non plus pour eux. Weil sie wissen, dass all ihre Gebete nur noch für die anderen gelten, aber ihnen selber nicht mehr zugutekommen. Et si à la fin de votre vie, on vous dit quelle est la plus grande charité que vous avez eue sur cette terre, Und wenn am Ende eures Lebens die Rede davon sein wird, was die größte Liebe war, die ihr auf Erden erwiesen habt, vous pourrez dire c'est la messe que j'ai vécue pour mes défunts, pour mon arbre généalogique. dann werdet ihr sagen können, das ist die Messe, die ich für meine Verstorbenen im Stammbaum gefeiert habe. Et un jour, nous verrons dans le ciel toute la grandeur de ce que nous avons vécu à l'intérieur de cette messe de guérison de l'arbre généalogique. Und wir werden dann sehen, was bewirkt wurde durch diese Messe der Stammbaumheilung. Maintenant, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ja. Maintenant, je vous invite pour ceux qui ont leur arbre généalogique à prendre votre arbre généalogique et à le placer sur votre cœur. Jetzt lade ich euch ein, den Stammbaum, den ihr vor euch liegen habt, zu nehmen und an euer Herz zu drücken. Et nous allons proclamer notre foi pour tous nos défunts qui sur terre n'avaient pas la foi.
Und wir werden jetzt den Glauben bekennen anstelle all unserer Angehörigen, die auf Erden keinen Glauben hatten. Pour tous ceux qui ont vécu ici sur terre sans vraiment prier le Seigneur. Für all jene, die hier auf Erden gelebt haben, ohne wahrhaft zu beten zum Herrn Sans vraiment l'aimer. und ohne ihn wirklich zu lieben. Sans vraiment croire. Seine Herrschaft kann Ende sein. Wir glauben in den Heiligen Geist. Der Herr ist unlebendig macht, der aus dem Vater und der Sohn hervorgeht, der mit dem Vater und des Sohnes angebetet und verherrlichen wir, der gesprochen hat durch die Propheten und die eine heilige, katholische und apostolische Kirche. Wir bekennen die einen Tauf zur Vergebung der Sünden. Wir erwarten die Auferstehung der Toten und das Leben der kommenden Welt. Amen. Maintenant, chacun, dans le silence de son cœur, va offrir au Seigneur son arbre généalogique avec tout ce qu'on a inscrit, tout ce qu'on connaît comme tout ce qu'on ne connaît pas. Jetzt werden wir in der Stille dem Herrn unseren Stammbaum anempfehlen, so wie wir ihn ausgefüllt haben, bis allem, was wir wussten und was wir nicht wussten. Et même si vous ne pouvez pas physiquement déposer tout sur cet autel, vous allez le faire dans la foi en disant au Seigneur. Selbst wenn ihr das jetzt nicht persönlich tun könnt und in Wirklichkeit auf dem Altar, so werden wir doch da jetzt so sprechen darüber, beten darüber, als wenn dem so wäre. Dans ta divine volonté. In deinem göttlichen Willen. Mon arbre généalogique pendant cette messe. Ich glaube, dass dein kostbares Blut während der ganzen Messe meinen Stammbaum überfluten wird. Je crois que tu vas me libérer. Ich glaube, dass du mich befreien wirst. D'angoisse. Von der Angst. De peur. Von der Furcht. D'oppression. Von Bedrückung. De dépression. Von Depression. De tristesse. Von Traurigkeit. De maladie. Von Krankheit. D'idée de mort. Von Gedanken, dass man sterben will. Todesgedanken. De conséquences de suicide dans mon arbre généalogique. Von den Folgen des Selbstmordes in meinem Stammbaum. Des conséquences des personnes qui ne t'ont pas demandé pardon pendant cette vie. Von den Folgen derjenigen Vorfahren, die nicht um Vergebung gebeten haben, während sie gelebt haben. Et qui sont partis vers toi. Und die zu dir heimgekehrt sind. Dans ta divine volonté, merci Seigneur d'accueillir tout mon arbre généalogique. In deinem göttlichen Willen, danke Herr, dass du meinen ganzen Stammbaum annimmst. Et si vous avez entre les mains votre arbre généalogique comme signe de compassion et d'amour, vous pouvez l'embrasser. Und wenn ihr jetzt euren Stammbaum in der Hände habt, um eure Mitleid und eure Liebe auszudrücken, gebt ihr einen Kuss auf diesen Zettel. Et nous allons maintenant entrer dans cette messe. Und jetzt werden wir in diese Messe eintreten. Où tous ces défunts déjà nous entourent et se pressent contre notre cœur. Wo sich diese armen Seelen bereits um uns herum versammelt haben und sich an unser Herz drücken. Et pas seulement eux, mais la Vierge Marie. Nicht nur sie, sondern auch die Mutter Gottes. La Vierge me montre dans toute cette multitude, c'est comme si elle mettait de l'ordre. Die Mutter Gottes zeigt mir, als würde sie in dieses Gemenge hinein Ordnung bringen. Pour mettre de l'ordre dans tous ces défunts qui se font proches de nous. Um Ordnung hineinzubringen in diese Schar an armen Seelen, die uns umgeben, die ganz nahe bei uns stehen. Et dans cet ordre, les présenter elles-mêmes à Jésus dans l'Eucharistie. Und in dieser Ordnung präsentiert sie selber Jesus während der Eucharistiefeier. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns das Brot,
die Frucht der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens würde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit uns der Kelch des Heiligen werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Betet, Brüder und Schwestern, das meint und Ehropfer Gott, dem allmächtigen Vater gefalle. Der Herr nehme das Opfer an aus deinen Händen, zum Lob und Ruhme seines Namens und zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Traduction dans ta divine volonté. In deinem göttlichen Willen, Au nom de tous et pour tous. im Namen aller und für alle, Jésus, je te présente tout mon arbre généalogique. präsentiere ich dir, Jesus, meinen ganzen Stammbaum. Je te prie pour tous mes défunts Ich bitte dich für all meine Verstorbenen et tous les défunts depuis Adam, und alle Verstorbenen von Adam angefangen. par le cœur de Marie, reine de la divine volonté. Das Herz Mariens, der Himmelskönigin, der Königin des göttlichen Willens. Darum beten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken den Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr Heiligen Vater, immer und überall zu danken durch deinen geliebten Sohn Jesus Christus. Er ist dein Wort. Durch ihn hast du alles erschaffen. Ihn hast du geschenkt, unserens Erlöser und Heilen. Er ist Mensch geworden durch den Heiligen Geist, geboren worden Jungfrau Maria, und deinen Ratschluss zu erfüllen und dir ein heiliges Volk zu erwerben. Hat er sterben die Arme als gebrettet, at Holzes des Kreuzes. Er hat die Macht des Toten gebrochen und die Auferstehung getan. Darum preisen wir dich mit allen Engeln und Heiligen und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heiligen sie, damit sie uns Werk und Blut des Seines und Jesus Christus
Denn ad Abend, ab dem es geliefert würde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Jesu, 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 diem behensordnung amei. Dans cette divine volonté, Seigneur, par la puissance de ton corps, bénis tout mon arbre généalogique. In deinem göttlichen Willen, Herr, durch die Kraft deines Leibes, segne meinen ganzen Stammbaum. Ebenso nahm nach dem Mahl den Kelch. Dante wiederum reichte in seinen Jugend und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu mein Gedächtnis. Danke, Jesu. Danke, Jesu. Danke, Jesu. Danke, Jesu. Jedem senge mai. Ule rochem sentame. Dans ta divine volonté, que ton précieux sang coule en abondance sur tous les vivants et défunts de mon arbre généalogique. In deinem göttlichen Willen möge dein kostbares Blut über alle Mitglieder meines Familienstammbaums fließen, die Lebenden und die Verstorbenen. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dich zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil in Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und wohnende der Volk in der Liebe. Während mit unseren Papst Franziskus, unseren Bischof und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die
Sundays in der Kirche bestellt sind. L'autre prêtre, il est toujours là, il pourrait continuer. Unser Priester könnte, Oui, l'autre prêtre qui est là. qu'il continue avec quoi? La prière eucharistique. Ah, könnte der Priester das eucharistische Hochgebet weiterbeten, das jetzt kommt das wir haben in der Messe. In der Allerseelenmesse nämlich. Je vais continuer. Ja. Gedenke uns Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Il serait là maintenant, je crois, à le faire. Schau mal durch, hör zu dem Ton. Ja, der weiß ja nicht, wo es jetzt ist. Das ist zu durch, also von Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die wir die Gnade gefunden haben von Beginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, Heiligkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Amen. Dans la divine volonté maintenant, Jésus va venir prier à travers nous pour tous ces enfants de tous les temps, y compris pour tous nos défunts à travers cette prière du Notre Père. Im göttlichen Willen kommt jetzt Jesus, um durch all die Seelen unseres Stammbaums und alle Seelen aller Zeiten hindurch mit uns das Vaterunser zu beten. Vater unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name, Name, dein Reich komme, dein dein Wille geschehe, wie wie im Himmel so auf Erde. Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und wirke unsere Schuld, wie als wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von der Böse. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater von allen Büßen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewähre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir wohl zuversichtlich das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden in euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb beten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke es nach deinem Willen in Heil und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geiste.
Dans la divine volonté, Jésus vient lui-même se communier à travers moi dans un esprit de réparation pour les vivants comme les défunts, et il le fait à travers moi. Im göttlichen Willen kommt Jesus, um durch uns zu kommunizieren für alle Verstorbenen und Lebenden meines Stammbaumes. Und er macht es durch mich. Il voit mon désir de communion et il le fait en moi spirituellement. Er sieht meine Sehnsucht, es durch ihn zu empfangen, und er macht es spirituell durch mich. Puisque c'est lui qui vient communier à travers moi pour les vivants. Weil er es ist, der durch mich kommuniziert, Verstorbenen und meines Stammbaumes. C'est das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Selig die zum Mahl des Lammes geladen. O Herr, ich bin, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Ich brauch dich so, denn du bist immer für mich da. Jesus, ich lieb dich so. Ich dank dir dafür jeden Tag. Deine Liebe werd ich lieben. Und du befreist mich von dem Triebe. Der mich versucht abwärts zu gehen. Ich brauch dich so, denn du bist immer für mich da. Jesus, ich lieb dich so. Ich dank dir dafür jeden Tag. Durch deinen Geist lässt du mich sehen. Gibst Gottes Plan mir zu verstehen. Lässt mich emporsteigen vom Licht. Et nous remercions Jésus dans cette divine volonté pour la puissance de son Eucharistie. Und in diesem göttlichen Willen, durch die Macht seiner heiligen Eucharistie, Jésus me montrait tout à l'heure, lorsque j'ai béni avec son sang précieux, je voyais une multitude d'âmes qui étaient plongées dans son sang par les mains de la Vierge Marie, et ces âmes ressortaient pures et immaculées. Jesus hat mir gezeigt, wie die Mutter Gottes während der Aufopferung des Blutes alle Seelen dort eingetaucht hat, und sie hat sie herausgeholt, ganz rein, gereinigt. Plusieurs âmes sont entrées au ciel
à Mehr, travers cette messe. mehrere Seelen sind in den Himmel eingetreten durch diese Messe. Et je voyais quand la Vierge plongeait ses âmes dans le sang de Jésus, Und ich sah, als die Mutter Gottes diese Seelen in das kostbare Blut getaucht hat, d'autres voulaient être plongés, mais ce n'était pas encore le temps ou l'heure. einige andere hätten auch gerne werden wollen, aber es war noch nicht ihre Zeit dafür gekommen. Et la Vierge les regardait en souriant et en les invitant à être patients. Und die Mutter Gottes hat sie angesehen und hat ihnen gesagt, ihr müsst noch Geduld haben. Lächelnd hat sie das gesagt zu ihnen. Le Seigneur me montrait aussi que plusieurs personnes parmi nous qui écouteront, visionneront cette messe. Hat mir auch gezeigt, dass einige von denen, die wir jetzt diese Messe betrachten, miterleben, Plusieurs personnes seraient libérées de tristesse, befreit worden sind von Traurigkeit, d'autres de dépression, andere von Depressionen, d'autres recevraient beaucoup de lumière dans des décisions importantes à prendre. andere erhielten viel Licht in schwierigen Entscheidungen, die sie treffen müssen. Aussi, plusieurs personnes recevaient comme beaucoup de paix et de lumière à travers un mal de vivre, comme une envie de mourir. Manche erhielten auch sehr viel Geduld und Ausdauer und Frieden wieder in einer Sache, die sie erleiden müssen. Jésus me montrait aussi qu'il y aurait dans des familles des guérisons et des réconciliations. Jesus hat mir auch gezeigt, dass er in Familien wieder Versöhnung hingebracht hat. Et d'autres personnes qui étaient incapables de prier telle ou telle personne défunte vont se mettre à prier, à faire célébrer des messes pour ces personnes. Und andere Personen, denen es bisher unmöglich erschien, für eine bestimmte verstorbene Person zu beten, denen jetzt Vergebung zu geben und mehr Messen für sie lesen zu lassen. Et aussi d'autres personnes recevaient comme une lumière intérieure pour saisir que dans les temps difficiles que nous vivons, ils ont une mission. Und es gab einige, die erkannt haben durch ein besonderes Licht der Erkenntnis, das sie bekommen haben, dass sie eine besondere Mission für diese Zeit haben. Et toutes les souffrances et les difficultés par lesquelles ils sont passés les préparent à cette mission qui touche cette fin des temps. Und alle Leiden und Schwierigkeiten, die sie selbst erlebt haben, haben sie genau auf diese Situation für die Endzeit vorbereitet. Et dans les mois qui allaient venir, tout deviendrait de plus en plus clair en eux face à cette mission. Und in den Monaten, die jetzt kommen werden, wird ihnen ihre Mission immer klarer vor Augen geführt werden. Une mission pour aider beaucoup de personnes, bien sûr. Eine Mission, um vielen Leuten zu helfen. Le Seigneur me montrait aussi qu'il y a des personnes dans la famille qui allaient retrouver la foi et à se tourner vers lui en priant. Der Herr hat mir auch gezeigt, dass in diesen Familien jetzt Personen die sich aufgetaucht sind, die sich wieder dem Glauben zugewendet haben und die ab jetzt wieder beten werden. Et je voyais aussi cette multitude de petits enfants, bébés avortés, être pris dans les mains de la Vierge, de fausses couches ou bébés avortés, mais ils étaient comme pris dans les mains, dans les bras de la Vierge. Auch wie die Mutter Gottes in ihre Arme viele abgetriebene oder auch durch Fehlgeburten gestorbene Kinder in die Arme genommen hat. Et à travers les réconciliations que des personnes vivront dans leur famille, ils vivront aussi de grandes guérisons intérieures et même physiques. Die jetzt durch diese Messe in den Familien zustande gekommen sind, wird es wieder viel Frieden geben, viel neues Miteinander, friedliches Miteinander. Il y a des personnes même qui seront délivrées de maladies à cause de malédictions qui avaient été prononcées par des défunts. Personen sind auch befreit worden von Flüchen, von Verfluchungen, die ihnen von Verstorbenen zugefügt wurden, befreit worden. Il n'y a rien de plus grand que la messe pour nos défunts. Es gibt nichts Größeres als die Messe für unsere Verstorbenen. Faisons célébrer des messes pour les âmes du purgatoire. Lassen wir Messen lesen für die Seelen im Fegefeuer.
Et ces personnes, ces âmes vont nous être éternellement reconnaissantes. Und diese Seelen werden uns unendlich dankbar sein. Maintenant, ce que la Vierge met dans mon cœur, vous avez connu des prêtres, Was die Mutter Gottes mir jetzt ins Herz gibt, ist, dass ihr Priester gekannt habt, des prêtres qui sont ici sur terre encore ou qui sont partis vers le Seigneur, die noch hier auf Erden sind oder bereits zum Herrn gegangen. des prêtres qui vous ont fait souffrir parce que vous voyez que c'est comme s'ils avaient perdu la foi. Priester, die fast den Glauben verloren hatten. Eh bien, la Vierge veut que vous priez spécialement pour ces prêtres en offrant des messes pour eux. Und die Mutter Gottes möchte, dass ihr für diese Priester betet, indem ihr Messen für sie lesen lasst. Et spécialement pour les prêtres qui sont partis vers le Seigneur. Und besonders für die Priester, die bereits gestorben sind, die zum Herrn gegangen sind. Et j'ai très fort aussi encore ce manteau qui couvre, ce manteau de la Vierge qui couvre spécialement toute l'Autriche. Und ich sehe auch ganz besonders den Mantel der Mutter Gottes, mit dem sie ganz Österreich bedeckt. Et la Vierge, pendant ce temps de pandémie, vous a gardé spécialement. Und die Mutter Gottes hat sich in dieser Zeit der Pandemie besonders bewahrt, Parce qu'elle est liée à vous jusque dans l'éternité. weil sie an euch gebunden ist bis in alle Ewigkeit. À cause de la foi de vos ancêtres. Wegen des Glaubens eurer Vorfahren. Amen. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Dans la divine volonté. Im göttlichen Willen. Segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. On a gardé ce lien spirituel les uns vis-à-vis des autres. Also ich grüße euch alles und ich verabschiede mich und ich fühle mich mit euch spirituell verbunden, so wie vor Jahren, als wir uns noch persönlich treffen konnten. Diese spirituelle Verbindung bleibt. Ces liens spirituels ne s'effaceront jamais à cause de Jésus, ils ne s'effaceront jamais dans la divine volonté. Und diese spirituelle Verbindung bricht nie ab, so wie Jesus im göttlichen Willen sie herstellt. Alors, merci pour vos prières et comptez aussi sur ma prière, spécialement à la messe. Danke für eure Gebete und zählt auf mein Gebet, besonders bei der Messe. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Merci, Christine, pour la traduction. Merci aux chanteurs. Merci à toutes les organisateurs. Danke, Christine, für die Übersetzung. Danke den Sängern und allen, die mitgewirkt haben.